Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Beispiel. Ach, Verzeihung, wo finde ich Herrn Schneider vom Betriebsrat? Schneider, warten Sie mal. Ich glaube, der ist in Zimmer Nummer 254. Ja, stimmt, Zimmer 254. Das ist im 2. Stock. Da können Sie den Aufzug hier nehmen. 2. Stock, Zimmer 254. Okay, vielen Dank. Ach, Verzeihung, wo finde ich Herrn Schneider vom Betriebsrat? Schneider, warten Sie mal. Ich glaube, der ist in Zimmer Nummer 254. Ja, stimmt, Zimmer 254. Das ist im 2. Stock. Da können Sie den Aufzug hier nehmen. 2. Stock, Zimmer 254. Okay, vielen Dank. व्यूवर्स, अगर आप चाहते हैं किसी लेवल की जर्मन सीखना तो मुझसे कमेंट्स में रब्ता करें। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आप उससे खूब सारा फ़ायदा उठा सकें। Nummer 1. Entschuldigung, Ja, bitte? ich bin fremd hier. Ich suche eine Apotheke. Eine Apotheke? Hier in der Goethestraße ist nichts. Sehen Sie das große Haus da vorne? Da geht es in die Kaiserstraße. Und gleich nach 100 Metern geht es rechts in die Schillerstraße. Dort gibt es eine. Vielen Dank. Nichts zu danken. Entschuldigung, Ja, bitte? ich bin fremd hier. Ich suche eine Apotheke. Eine Apotheke? Hier in der Goethestraße ist nichts. Sehen Sie das große Haus da vorne? Da geht es in die Kaiserstraße. Und gleich nach 100 Metern geht es rechts in die Schillerstraße. Dort gibt es eine. Vielen Dank. Nichts zu danken. Nummer 2. Meldeamt Wiesbaden. Sie sprechen mit Frau Ernst. Hermann, ich hätte eine Frage. Ja, bitte? Ich möchte mich ummelden, habe aber nur am Nachmittag Zeit. Kein Problem. Wir haben jeden Mittwoch länger geöffnet. Sehr gut. Bis wann kann ich denn kommen? Wir haben am Mittwoch von 14 bis 18 Uhr geöffnet. Vielen Dank. Meldeamt Wiesbaden. Sie sprechen mit Frau Ernst. Hermann, ich hätte eine Frage. Ja, bitte? Ich möchte mich ummelden, habe aber nur am Nachmittag Zeit. Kein Problem. Wir haben jeden Mittwoch länger geöffnet. Sehr gut. Bis wann kann ich denn kommen? Wir haben am Mittwoch von 14 bis 18 Uhr geöffnet. Vielen Dank. Nummer 3. Mensch, Karin, schau mal, was für eine tolle Jacke. Du hast recht. Die sieht ja toll aus. Und dann dieser Preis. Runtergesetzt von 119 € auf 79. 79 €. Die hole ich mir gleich morgen. Du? Ich will die aber haben. War doch nur ein Spaß. Mensch, Karin, schau mal, was für eine tolle Jacke. Du hast recht. Die sieht ja toll aus. Und dann dieser Preis. Runtergesetzt von 119 € auf 79. 79 €. Die hole ich mir gleich morgen. Du? Ich will die aber haben. War doch nur ein Spaß.
Nummer 4. Du, die Frau von Ralf macht jetzt einen Sprachkurs an der Volkshochschule. Na, das wurde aber auch Zeit. Und wie kommt sie dahin? Mit dem Auto? Nein, das braucht Ralf. Sie nimmt den Bus. Typisch Mann. Ach, sie hat doch keinen Führerschein. Du, die Frau von Ralf macht jetzt einen Sprachkurs an der Volkshochschule. Na, das wurde aber auch Zeit. Und wie kommt sie dahin? Mit dem Auto? Nein, das braucht Ralf. Sie nimmt den Bus. Typisch Mann. Ach, sie hat doch keinen Führerschein. Nummer 5. Entschuldigung, ich habe hier einen Brief von Herrn Müller. Wo finde ich den? Herr Müller. Warten Sie, wir haben eine Frau Müller. Die sitzt im 3. Stock. Ach ja, hier. Herr Müller. Zuständig für Buchstabe A bis K. Genau, ich heiße nämlich Bertram. Welches Zimmer ist das? Das ist Raum 217 im 2. Stock. Vielen Dank. Entschuldigung, ich habe hier einen Brief von Herrn Müller. Wo finde ich den? Herr Müller. Warten Sie, wir haben eine Frau Müller. Die sitzt im 3. Stock. Ach ja, hier. Herr Müller. Zuständig für Buchstabe A bis K. Genau, ich heiße nämlich Bertram. Welches Zimmer ist das? Das ist Raum 217 im 2. Stock. Vielen Dank. Nummer 6. Entschuldigen Sie bitte die Störung, Frau Steinhaus. Das macht doch nichts. Ich möchte Thomas entschuldigen. Er ist immer noch krank. Und wann kommt er voraussichtlich wieder? Am Dienstag ganz sicher noch nicht. Ich denke am Donnerstag. Ist in Ordnung. Noch einen schönen Tag. Und gute Besserung für Ihren Sohn. Vielen Dank und auf Wiederhören. Entschuldigen Sie bitte die Störung, Frau Steinhaus. Das macht doch nichts. Ich möchte Thomas entschuldigen. Er ist immer noch krank. Und wann kommt er voraussichtlich wieder? Am Dienstag ganz sicher noch nicht. Ich denke am Donnerstag. Ist in Ordnung. Noch einen schönen Tag. Und gute Besserung für Ihren Sohn. Vielen Dank und auf Wiederhören. Teil 2. Kreuzen Sie an. Richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Frau Katrin Gundlach, angekommen aus Budapest, wird zum Informationsschalter in der Ankunftshalle C gebeten. Frau Gundlach, bitte zum Informationsschalter in der Ankunftshalle C. Nummer 7. Reisende nach München. Bitte beachten Sie folgende Durchsage. Der ICE Alpengrün, planmäßige Abfahrt 9:08 Uhr nach München über Würzburg und Nürnberg, fährt heute nicht von Gleis 9, sondern von Gleis 7. Ich wiederhole, der ICE Alpengrün fährt heute von Gleis 7 und nicht von Gleis 9. Vielen Dank.
Nummer 8. Sehr geehrte Kunden, auch heute finden Sie bei uns Markenprodukte zu unschlagbaren Preisen. Greifen Sie zu. Die bekannte Steinofenpizza im Dreierpack von Backhaus. Normalpreis 3,99 €, heute zum Sonderpreis von nur 2,99 €. Deutsche Landbutter statt 1,09 € nur 89 Cent. Kinderschokolade statt 79 Cent. Nummer 9. Und hier eine Durchsage für Autofahrer in und um Mainz. Wegen einer Veranstaltung ist die Innenstadt komplett gesperrt. Bitte umfahren Sie den Stadtbereich. Besucher benutzen bitte die öffentlichen Verkehrsmittel. Zusätzliche Sonderbusse und Straßenbahnen sind im Einsatz. Nummer 10. Achtung, eine Durchsage für die Fahrgäste auf Gleis 3. Der Eurocity EC8 Tiziano von Mailand nach Hamburg fährt heute von Gleis 2. Teil 3. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Praxis Dr. Weismüller. Mein Name ist Schubert. Frau Richter, Sie haben morgen für 10:30 Uhr einen Termin. Können Sie vielleicht schon etwas früher kommen? Um 10 Uhr? Bitte rufen Sie uns heute noch zurück. Unsere Telefonnummer ist 978 9665. Vielen Dank. Praxis Dr. Weismüller. Mein Name ist Schubert. Frau Richter, Sie haben morgen für 10:30 Uhr einen Termin. Können Sie vielleicht schon etwas früher kommen? Um 10 Uhr? Bitte rufen Sie uns heute noch zurück. Unsere Telefonnummer ist 978 9665. Vielen Dank. Nummer 12. Guten Tag, hier ist die Firma Dreier. Wir sind noch bis 21. Juli in Urlaub. Rufen Sie doch bitte ab dem 24. Juli wieder an. Dann sind Herr Krieger und sein Team wieder für Sie da. Vielen Dank. Guten Tag, hier ist die Firma Dreier. Wir sind noch bis 21. Juli in Urlaub. Rufen Sie doch bitte ab dem 24. Juli wieder an. Dann sind Herr Krieger und sein Team wieder für Sie da. Vielen Dank. Nummer 13. Sozialamt Wiesbaden. Guten Tag. Sie können unsere Mitarbeiter zurzeit nicht erreichen. Unsere Sprechstunden sind Montag bis Donnerstag von 8 bis 12 Uhr und Mittwoch von 8 bis 18 Uhr. Am Freitag haben wir geschlossen. Vielen Dank und auf Wiederhören. Sozialamt Wiesbaden. Guten Tag. Sie können unsere Mitarbeiter zurzeit nicht erreichen. Unsere Sprechstunden sind Montag bis Donnerstag von 8 bis 12 Uhr
und Mittwoch von 8 bis 18 Uhr. Am Freitag haben wir geschlossen. Vielen Dank. Nummer 14. Hallo Peter, hier ist Paul. Sag mal, hatten wir heute nicht einen Termin um 3 Uhr? Ich bin jetzt hier im Café Karin und warte noch bis 4. Dann muss ich allerdings gehen. Um 5 muss ich schon wieder an der Volkshochschule sein. Bis dann also. Hallo Peter, hier ist Paul. Sag mal, hatten wir heute nicht einen Termin um 3 Uhr? Ich bin jetzt hier im Café Karin und warte noch bis 4. Dann muss ich allerdings gehen. Um 5 muss ich schon wieder an der Volkshochschule sein. Bis dann also. Nummer 15. Guten Tag. Hier ist die Hotline von 2&2. Sie brauchen Hilfe bei technischen Problemen? Dann wählen Sie bitte die 1. Bei Fragen zu Ihrem persönlichen Konto wählen Sie bitte die 2. Informationen zu neuen Produkten und Tarifen? Dann wählen Sie bitte die 3. Vielen Dank. Guten Tag. Hier ist die Hotline von 2&2. Sie brauchen Hilfe bei technischen Problemen? Dann wählen Sie bitte die 1. Bei Fragen zu Ihrem persönlichen Konto wählen Sie bitte die 2. Informationen zu neuen Produkten und Tarifen? Dann wählen Sie bitte die 3. Vielen Dank. Ende des Tests hören. Schreiben Sie jetzt Ihre Lösungen 1 bis 15 auf den Antwortbogen.